Peter Tramontana, eine Version des Eierlkönigs. Ein Bauer fort bei Nacht und Sturm in Mopetan. Hint drauf sein Burm. Sie kommen von einem Festbankett und jetzt sind sie beide Blonsenfeld. Erst, Buri, sag mal, geht's dir gut? Ich sehe den Eierlkönig dort. Geh, den muss da nix scheißen. Das ist nur ein Nebelreißen. Nein, Voder, du, der red mit mir. Er zahlt mir ein Kriegel Bier. Und hätte gern, dass ich mit ihrem Spü. Oh, er glaubt das nicht, du hast ein Spü. Du hörst dich, Papa, weil jetzt möchte, dass ich verzahne so als seine Tächter. Schau, Bepperl, schau doch, das ist der Fuhren. Das sind nur drei ausrangierte Huren. Voder, erst, du musst mir retten, wenn du's noch kannst in deiner Fetten. Den Eierlkönig fahrt mich gestalt. Er will mich hauen mit aller Gewalt. Jetzt packt er mich, der schirche Mann. Der Vorder schreit, dann hauch er noch. Sie haben den Hof erreicht mit Not. Der Eierlkönig, der war dopt.